Im Exzellenzcluster Ozean der Zukunft schauen wir uns eine große Bandbreite von Forschungsaktivitäten im Bereich des Ozeans an. Meine eigenen Arbeiten haben insbesondere damit zu tun, zu messen, was passiert im Ozean, welche Prozesse sind wichtig, wie funktioniert er, aber auch auf längere Zeit herauszufinden, welche Schwankungen oder Veränderungen gibt es dort. Ich befasse mich also insbesondere mit der Bewertung der Veränderungen im Ozean, wie man sie jetzt schon sehen kann, und interessiere mich persönlich aber auch dafür, für die Szenarien, für das, was noch auf uns zukommt. Das Klima und der Ozean sind eng miteinander verwoben. Der Ozean hat durch seine große Ausdehnung, 2/3 des Oberflächen unseres Planeten durch Wasser bedeckt, natürlich eine große Fläche, mit der Atmosphäre dem Klima wechselwirken kann. Der Ozean hat eine sehr hohe Wärmekapazität, das heißt, man muss sich das so vorstellen wie eine Batterie, die wird langsam vollgeladen, kann aber auch lange Energie wieder abgeben, Wärme in diesem Fall. Der Ozean kann aber auch durch seine Strömungen Wärmeströmungen erzeugen, also Warmwasserregionen verlieren Wärme durch Strömungen hin zu kalten Regionen, kann dort zur Aufwärmung führen. Wir profitieren alle davon, dass in maritimem Klima, wie wir das so oft sagen, die Winter wärmer sind und die Sommer kühler, also eine ausgleichende Wirkung hat der Ozean. Und insgesamt im Klimageschehen verleiht der Ozean dem Klima so eine gewisse Trägheit. Schwankungen im Ozean sind langsam, aber wenn sie einmal in Gang gebracht sind, auch schwer aufzuhalten. Der Ozean ist in der Lage, durch seine Wärmeströmungen das Klima dort zu beeinflussen, wo man einen warmen Golfstrom oder die Auslöser davon direkt vor der Küste spürt. Dieses kann aber auch die Atmosphäre erwärmen und dann über weite Bereiche hat man Fernwirkung durch atmosphärische Wechselwirkungen. Das ist aber gekoppelt zusammen mit der Atmosphäre, denn Veränderungen in der Atmosphäre, zum Beispiel durch Einbringen von Treibhausgasen, ändert das Windsystem und damit auch die Ozeanströmung. Und so haben wir eine wechselwirkungsseitige Beeinflussung. Mal beeinflusst die Atmosphäre den Ozean, übrigens eher mehr, aber zum Teil kann auch der Ozean auf langen Zeitskalen insbesondere die Atmosphäre beeinflussen. Und so ist er in diesem Klimageschehen drin ganz dicht verwoben, als aktiver Teil, um Klima zu steuern. Unsere zentrale Arbeiten sind auf dem Strömungssystem und hier gucken wir uns insbesondere an die kalte Tiefenströmung, wenn man so will, den Gegenstrom zum Golfstrom im tiefen Wasser, 1 bis 3 Kilometer Wassertiefe. Wir beproben dort mit Dauermessungen, das sind verankerte Geräte, die dort über viele Jahre liegen, alle 2 Jahre wechseln wir die aus und haben seit über 10 Jahren dort Messungen gemacht. Im Moment betrachten wir diesen Datensatz als Basismessung, um zu sehen, wie stark ist die Strömung, welche Eigenschaften haben wir jetzt. Wir sehen dort viele Schwankungen, aber über die letzten 10 Jahre keinen Trend. Das ist eigentlich sehr beruhigend, denn auch unsere Vorhersagen, die wir auch im Cluster machen, sagen, dass wir erst in 20, 30 Jahren deutliche Änderungen sehen sollten. Wenn unsere Modelle korrekt sind, müssten wir genau das sehen, was wir beobachten. Im momentan ein schwankendes System, aber keine starken Trends. Das sollte sich dann ändern in 20, 30 Jahren und dort werden unsere Messungen umso wichtiger, wenn man sie nachhaltig, also auf Dauer weiterhin durchführt.